Hallo und herzlich willkommen. Jetzt mal ein Video aus dem Permakulturgarten und ich schneide euch mal ein paar Sachen zusammen. Die Ernte hat begonnen und wir haben schöne Aussichten auf weitere gute Ernte. Zum Beispiel haben wir jetzt gerade die Kirschen, die sind am Reifen, und Erdbeeren sowieso. Wie immer gibt es viel Wildgrün für die Smoothies. Und wieder Kirschen. Und da seht ihr die Mirabellen. Die haben auch sehr schön angesetzt. Das wird dieses Jahr wieder ein tolles Pflaumenjahr. Hier seht ihr mal noch viel mehr. Zibarden. Die Puffbohnen blühen schön. Die gemeine Hauskatze wächst und gedeiht sehr schön. Es gibt noch reichlich Walderdbeeren. Und die schmecken echt lecker. Davon ist hier eine ganze Menge überall verteilt. Die Apfelbäume haben sehr gut angesetzt. Zumindest die meisten. Hier der weiße Klarapfel, ein selbst veredelter. Der sieht ganz gut aus. Und darunter haben wir gleich Salbei, der schön üppig wuchert für Tees. Und man glaubt es kaum, jetzt schon die ersten Johannisbeeren. Die reifen. Sind noch nicht ganz so weit, aber einzelne Beeren kann man schon essen. Es wird wieder Walnüsse geben in diesem Jahr. Hinten seht ihr dann auch noch mehr Johannisbeeren. Man sieht die immer nicht, weil die so schön grün sind, aber es sind einige dran an den Walnüssen. Josta-Beeren, also Johannis-Stachelbeer-Mischung, üppig und reichlich. Die Stachelbeeren hängen auch voll. Die brauchen noch eine Weile. Genau wie diese Johannisbeeren. Das ist eine sehr späte Sorte. Seht mal, die sind noch total grün und daneben ist der Busch, ich sag mal so, die übliche Sorte, der ist schon am Reifen. Beziehungsweise die ersten Beeren sind schon reif. Salat gibt es schon länger. Da hatte ich einfach mal eine Handvoll Samen hier reingeschmissen. Das alte Hochbeet, das wollte ich schon wegmachen. Und übrigens auch hier schon ein weißer Gänsefuß für den Smoothie. Und ja, bei dem Salat kommt man kaum hinterher. Seht ihr, der geht schon ins Schießen. Und dann habe ich hier einen, sagen wir mal, einen Tomatenhalbkreis angelegt. Das ist natürlich noch eine Weile, bis die soweit sind. Wobei ich habe schon größere Pflanzen im anderen Garten. Die hatte ich hier reingesetzt, da waren die wirklich ganz klein. Und ich bin überrascht, dass die Schnecken die nicht weggefressen haben. Aber wir haben auch ein relativ trockenes Jahr. Da haben wir Gurken und eine Zucchini, die ist auch ziemlich langsam gekommen. Dennoch, ich denke mal, das wird was. Und das ist ja hier das ehemalige Trampolin, was mir letztes Jahr bei der Ernte von dem Baum dann endgültig zerrissen ist. Ich hoffe, das ist zu sehen. Die Hauspflaume, die hängt schon richtig voll. Die braucht natürlich noch ein paar Monate. Die Minze steht in voller Pracht. Wir haben mehrere Sorten Minze. Und hier haben wir so einen schönen Spitzwegerich, der blüht gerade. Das ist immer toll, wenn der sich vermehrt. Gestern Abend ein schönes Lagerfeuer gehabt, 2-3 Stunden, und dann abgelöscht, damit wir die Kohle für Terra Preta verwenden können. Nicht zu vergessen, Holz wächst und gedeiht. Ich habe mal diese Rundbögen aufgehoben. Ansonsten habe ich schon eine ganze Menge Feuerholz geschnitten gestern. Aber diese Rundbögen, vielleicht habe ich da noch eine Idee dafür, was wir damit machen können und die zu verbauen. So, und hier sehen wir mal die türkische Pflaume. Und guckt mal, wie die Äste runterhängen. Die ist natürlich schon auch total überladen. Und das liegt an diesem Gewicht, dass die Äste so runterhängen. Guckt mal, was da schon dran ist. Und die werden noch ungefähr 2- bis 3-mal so groß und richtig schön rot, eher mehr schwarz. Und wieder Äpfel. Übrigens ein sehr großer Apfel, und der ist ein Wildling. Also ganz ohne Veredelung. Die Brombeeren, die haben auch schon reichlich, das ist eine stachellose Sorte, reichlich Früchte. Es gibt Pfirsiche und das Schöne ist, seht ihr was dazwischen, die wachsen so ineinander. Die ersten Maulbeeren sind reif. Hier die schwarze. Der Baum ist jetzt ungefähr 5 bis 6 Jahre alt und hat letztes Jahr das erste Mal getragen. Seht ihr, die Tomaten sind schon etwas größer. Der Spargel ist abgeerntet und der Rest, der blüht jetzt. Und dann kommen wir auch schon zum Wein.
Wenn das, was hier dran hängt, dieses Jahr alles so reif wird wie letztes Jahr, dann können wir uns wieder auf eine große, leckere Ernte freuen. Guckt mal die ganzen Blüten an und ich zeige euch gleich noch eine Stelle. Uns mitreißenden Miezekatzen, die wachsen und gedeihen auch gut auf den Bäumen, wie ihr seht. So, und zum Schluss zeige ich euch den Wein. Jetzt ist er natürlich noch grün und klein, aber ihr seht, was hier dran hängt. Und da kann man sich eigentlich nur auf den Herbst freuen, auf den Ende August, Anfang September. Das war es mal von mir, so ein kleiner, kurzer Rundgang. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ja, ich bin immer wieder total entzückt, wenn ich das alles sehe. Und dann geht es nochmal in die Wildkirschen. Ich habe schon einige Kirschen genascht. Ist immer ein bisschen Konkurrenzkampf hier mit den Vögeln. Die sind nämlich sehr zeitig, unsere Kirschen hier. Das weit und breit kein anderer Baum da. Deswegen mögen die Kirschen so sehr. Ich mag sie auch. Aber wir sehen uns nächstes Video aus den Kirschen, Wildsammlung.